Ihr naht euch wieder schwankende Gestalten, die früh sich einst im trüben Blick gezeigt. Versuch ich wohl, euch diesmal festzuhalten, fühlt sich mein Herz noch jenem Wahn geneigt. Ihr drängt euch zu, nun gut, so mögt ihr walten, wie aus Dunst und Nebel um mich steigt. Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage, und manche liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage kommt erste Liebe und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu. Es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch Irrenlauf und nennt die Guten, die um böse Stunden vom Glück getäuscht, vor mir hinweggeschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge, verklungen ach der erste Widerklang. Mein Lied ertönte unbekannten Bänge, ja Beifall selbst bei meinem Herzen bang. Und was ich sonst an meinem Lied erfreut, wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreut. Und mich ergreift ein längst entwehntes Söhnen, nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schweben in unbestimmten Tönen, man liest nur Lied der Eozarfe gleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen, das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, sehe ich wie im Weiten. Und was verschwand, wird mir zur Wirklichkeit. Vorspiel auf dem Theater, so unterhalten sich der Theaterdirektor, der Dichter und die lustige Person, also der Komödiant, der Direktor. Ihr beiden, die ihr mir so oft die Not und Trübsal beigestanden, sagt, was ihr wohl in deutschen Landen von unserer Unternehmung hofft. Ich wünschte sehr, der Menge zu behagen, besonders weil sie lebt und leben lässt. Die Pfosten sind, die Bretter aufgeschlagen und jedermann erwartet sie ein Fest. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da und möchten gern erstaunen. Ich weiß, wie man den Geist des Volks versöhnt, doch so verlegen bin ich nie gewesen. Zwar sind sie ja das Beste nicht gewöhnt, allein die haben schrecklich viel gelesen. Wie machen wir es, dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei? Denn freilich mag ich gern die Menge sehen, wenn sich der Strom nach unserer Bude drängt und mit gewaltig wiederholten Wehen sich durch die enge Gnadenpforte zwängt. Am hellen Tage schon vor Vieren mit Stößen sich bis an die Kasse ficht, um die in Hungersnot und Brot an Bäckertüren, um ein Billett sich fast die Hälse bricht. Dies Wunder wirkt auf so verschiedene Leute, den Dichter nur. Mein Freund, wo tu es heute? Der Dichter, und sprich mir nicht von jener bunten Menge, bei deren Anblick unser Geist entflieht. Verhülle mir das wogende Gedränge, das Widerwillen uns umstrudelt. Nein, führe uns zu stillen Himmelsenge, wo nur dem Dichter reine Freude blüht, wo Lieb und Freundschaft unseres Herzens Segen mit Götterhand erschaffen und erpflegen, ach, was in tiefer Brust uns da entsprungen, was sich die Lippe schüchtern vorgelallt, missraten jetzt und jetzt vielleicht gelungen, verschlingt es wilden Augenblicksgewalt oft, denn es ist durch Jahre durchgedrungen, erscheint es in vollendeter Gestalt. Was glänzt, ist für den Augenblick geboren. Das Echte bleibt der Nachwelt unverloren.
die lustige Person, wenn ich noch nichts von Nachwelt hören sollte, gesetzt, dass ich von Nachwelt reden wollte, wer macht denn der Mitwelt Spaß? Will sie doch und soll ihn haben? Die Gegenwart von einem braven Knaben ist tächtig, immer auch schon was, wenn ich praktisch mitzuteilen weiß. Den wird es Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sie einen großen Kreis, um ihn gewisser zu erschüttern. Drum sei er brav und sagt der Schmustaf, lass Fantasie mit allen ihren Chören Vernunft, Verstand. Findung, Leidenschaft, dann mag der Spur nicht ohne Narrheit hören. Besonders aber lass genug geschehen, man kommt zu schauen. Man will am liebsten sehen, wird vieles von den Augen abgesponnen, sodass die Menge staunend gaffen kann. Da habt ihr in der Breite gleich gewonnen. Ihr seid ein vielgeliebter Mann. Die Masse könnt ihr nur durch Masse zwingen. Also jeder sucht sich ja nicht selbst was aus. Wenn vieles bringt, wird manchmal etwas bringen und jeder geht zufrieden aus dem Haus. Gebt ihr ein Stück, so gebt es gleich in Stücken. Solch ein Ragout. Es muss euch glücken. Leicht ist es vorgelegt, so leicht ist es ausgedacht. Was hilft, wenn ihr ein Ganzes dargebracht? Das Publikum wird es euch doch zerpflücken. Ich fühle nicht, wie schlecht ein solches Handwerk sei. Wie wenig das dem echten Künstler zähme, der sauberen Herrn Fuscherei merke ich um euch, Maxime. Ein solcher Vorwurf lässt mich ungekränkt. Ein Mann, der reich zu wirken, der muss auf das beste Werkzeug halten. Bedenke, ihr habt weiche Zoll zu spalten, seht euch hin, für wieder schreibt. Wenn dies in lange Teile treibt, kommt jeder satt vom übertichten Male und was das Allerschlimmste bleibt, gar mancher kommt vom Lesen der Journale. Man hat zerstreut zu uns, wie zu den Maskenfesten. Und Neugier nur beflügelt jeden Schritt. Die Damen geben sich und ihren Putz zum Besten und spielen ohne Gage mit. Was träumen ihre wahre Dichter Höhe, was macht ein volles Haus euch froh? Wie sind die Gönner in der Nähe, halb sind sie kalt, halb sind sie roh. Wer nach dem Schauspiel oft ein Kartenspiel, eine wilde Nacht, einander dirne Busen, was plagt der arme Tore viel zu solchen Zweck? Die alten Musen, ich sage, ich gebe noch mehr und immer mehr. So könnt ihr vom Ziele nie verirren, sucht nur die Menschen zu verwirren, die zu befriedigen ist schwer. Geh hin und such dir einen anderen Knecht. Der Dichter sollte wohl das höchste Recht, das Menschenrecht, das ihm Natur vergönnt, um deinetwillen frevelig verscherzen. Wodurch bewegt er alle Herzen? Wodurch besiegt er jedes Element? Ist es der Einklang nicht, der aus dem Busen dringt und in sein Herz die Welt zurückgeschlingt? In die Natur des Fadens ewige Länge gleichgültig drehen auf die Spindel zwingt? Wenn alle Wesen unharmonische Menge verdrießig durcheinander klingt, wer teilt die immer gleiche Reihe belebend ab, dass sich rhythmisch regt? Wer ruft das Einzelne zur allgemeinen Weihe, wo es in herrlichen Akkorden schlägt? Wer lässt den Sturm zu Leidenschaften wüten, das Abendrot im ernsten Sinne glühen? Wir schütteln alle schönen Frühlingsblüten auf den geliebten Pfade hin, verpflicht die unbedeutend grünen Blätter zum Ehrenkranz, Verdiensten jeder Art. Wer sichert den Olymp, vereinet Götter, des Menschenkraft im Dichter offenbart. Jetzt braucht sie denn die schönen Kräfte und treibt die dichterischen Geschäfte, die man ein Liebesabenteuer treibt. Zufällig naht man sich, man fühlt, man bleibt. Und nach wird man verflochten, dann wächst das Glück, dann wird es angefochten. Man ist entzückt und dann kommt der Schmerz heran und niemand sieht für sie, ist eben ein Roman. Lass uns auch so ein Schauspiel geben. Greif nur hinein ins volle Menschenleben, ein jeder liebt's. Nicht vielen ist bekannt und wo es packt, da ist interessant. In bunten Bildern wenig Klarheit, viel Irrtum und ein Fünkchen Wahrheit. So wird der beste Trank gebraucht, der alle Welt erquickt und auferbaut. Dann sammelt sich der Jugend schönste Blüte aus einem Spiel, lauscht der Offenbarung. Dann sauget ihr zärtlich Gemüt aus einem Werk sich melancholische Nahrung. Dann wird Partis, jenes aufgeregt. Ein jeder sieht, was er im Herzen trägt. Da sind sie gleich bereit zu weinen und zu lachen. Sie ehren noch den Schwung, erfreuen sie am Schein. Wer fertig ist, dem ist nichts recht zu machen. Ein Werdender wird immer
dankbar sein. Dort sind genug gewechselt, lass mich nun endlich Taten sehen. In der Komplimente drechseln kann etwas Nützliches geschehen. Was hilft es viel von Stimmung reden? Dem Zaudernden erscheint sie nie. Gebt ihr euch einmal für Poeten, so kommandiert die Poesie. Euch ist bekannt, was wir bedürfen. Wir wollen starke Tränke schlürfen. Nun braut mir unverzüglich dran. Was heute nicht geschieht, ist morgen nicht getan. Und keinen Tag soll man verpassen. Das Mögliche soll der Entschlussberg sogleich beim Schopfe fassen. Er will es dann nicht fahren lassen und wirket weiter, weil er muss. Ihr wisst, auf unseren deutschen Bühnen probiert dann jeder, was er mag. Drum schone mir an diesem Tag Prospekte, die ich nicht verschieden. Ihr braucht das große und kleine Himmelslicht. Die Sterne dürfen ihr verschwenden. An Wasser, Feuer, Felsen, Wänden, an Tier und Vögeln fehlt es nicht. So schreit in dem engen Bretterhaus den ganzen Kreis der Schöpfung aus. Wandelt mit bedächtiger Schnelle vom Himmel durch die Welt zur Hölle. Prolog im Himmel. Die Sonne tönt nach alter weißen Brudersphären Wettgesang. Und ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Eng und Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich wie am ersten Tag. Und schnell und unbegreiflich schnell dreht sie umher ihre Pracht. Es wächst im Paradies, es helle in tiefer, schauervoller Nacht. Es schäumt das Meer in breiten Flüssen am tiefen Grund der Felsen auf. Und Fels und Meer wird fortgerissen in ewig schnellen Sphärenlauf. Und Stürme brausen die Wächte vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer. Und bilden wütend eine Kette der tiefsten Wirkung ringsumher. Da flammt ein blitzendes Verheeren dem Pfade vor des Donnerschlags. Doch deine Boten, Herr, verehren das sanfte Wandeln deines Tags. Der Anblick gibt den Engen Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich, wie am ersten Tag. Mephisto, da du, o Herr, dich einmal wieder nahst und fragst, wie alles sich bei uns befindet und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih, ich kann nicht hohe Worte machen. Und wenn mir auch der ganze Kreis verhöhnt, mein Pater spreche dich gewiss zum Lachen. Hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt? Von solchen Welten weiß ich nicht zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Ein wenig besser würde er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmels nicht gegeben. Er nennt Vernunft. Du brauchst allein nur dir, ich erzähle es dir zu sein. Ich scheine mir mit Verlauf von euch geladen, wie eine der langbeinigen Zikaden, die immer fliegt und fliegend springt, gleich im Gras ihr altes Liedchen singt. Und lege nun noch immer im Gras, in jeden Quark, begräbt er seine Nase. Hast du mir weiter nichts zu sagen? Kommst du nur ihm anzuklagen? Ist auf der Erde ewig dir ja nichts recht? Nein, Herr, ich finde es dort wie immer herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen. Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Kennst du den Faust? Den Doktor? Mein Knecht, fürwahr, er dient euch auf besondere Weise. Nicht irre ist es so und drang durch Speisen, treibt die Ehrung in die Ferne. Er ist sich seiner Tolle halb bewusst. Vom Himmel fördert ihr die schönsten Sterne, von der Erde jede höchste Lust und alle Nähe und alle Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so wird ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, das blüht und Frucht die künftigen Jahre zieren.
Was wettet ihr? Den soll er noch verlieren, wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, in meine Straße da zu führen. Solange er auf der Erde lebt, solange seid ihr es nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Da danke ich euch. Denn mit den Toten habe ich mich niemals gern gefangen. Am meisten liebe ich mir die vollen, frischen Waren. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus. Wie geht's mit der Katze, mit der Maus? Schon gut, es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab und für ihn kannst du ihn erfassen auf deinem Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du bekennen musst, ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist sich des rechten Weges wohl bewusst. Schon gut, nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Werte gar nicht bange, wenn ich zu meinem Zweck gelange. Erlaubte mir triumphsvolle Brust, Staub soll er fressen und mit Lust wie meine Muhme die berühmte Schlange. Du darfst da nur frei erscheinen. Ich habe deinesgleichen nie gehasst. Von allen Geistern, die verneinen, ist mir der Schalk am wenigsten zur Last. Des Menschen Tätigkeit kann allzu leicht erschlaffen. Er liebt sich bald die unbedingte Ruhe, drum gebe ich gern ihm den Gesellen zu, der reizt und wirkt und muss als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, erfreut euch den lebendig reichen Schöne, das Werden, die das ewig wirkt und lebt, umfasst euch mit der Liebe holden Schranken. Und was in schwankender Erscheinung schwebt, befestiget mit dauernden Gedanken. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist doch hübsch, von einem großen Herrn so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Habe nur nach Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert mit heißem Himmel. Da stehe ich nur nicht armer Tor und bin so klug als wie zuvor. Als Magister heißt es Doktor gar und sehe schon an die 10 Jahre herauf, herabben, quer und krumm meine Schüler an der Nase herum und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mich hier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheit als alle die Laffen, Doktor, Magister, Schreiber und Pfaffen. Ich plan keine Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir alle Freude entrissen. Biete mir nicht ein, was recht zu wissen. Biete mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Auch habe ich weder guten Erkenner, Ehrenherrlichkeit der Welt. Es möchte kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben. Dass mir durch Geisteskraft und Mund so manch Geheimnis würde kund. Dass ich nicht mehr mit Zauber und Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkens Kraft und Samen und tu nicht mehr in Worten kramen. O, selbst so voller Mond scheint zum letzten Mal auf meine Pein, denn ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht. Dann über Büchern und Papier trübselige Freund. Erschienst du mir, ach, könnt ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen, o Bergeshöhen mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmer weben, von allem Wissensqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Ich steck ich in dem Kerker noch verfluchtes, dumpfes Mauerloch, fleh auf hinaus ins zweite Land und dies geheimnisvolle Buch. Und aus der Dame eigener Hand ist dir es nicht geleit genug. Erkennt es dann den Sternenlauf? Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Seelenkraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum anderen Geist? Umsonst das trockene Sinnen hier die heiligen Zeichen dir erklärt.
Ihr schwebt, ihr Geister, neben mir, antwortet mir, wenn ihr mich hört. Ich lege das Buch auf und erblicke das Zeichen des Makrokosmos. Ah, welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mit durch alle meine Sinnen. Ich fühle junges, heiliges Lebensglück, neu glühen mir durch Nerven, Adern rinnen. Ich schaue in diesen reinen Zügen, die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erkenne ich, was der Weise spricht, die Geisterwelt ist nicht verschlossen. Dein Sinn ist zu, dein Herz ist tot. Auf Badeschüler und verdrossen, die irdische Brust im Morgenrot. Alles sich zum Ganzen webt, eins in dem anderen wirkt und lebt. Wie man Kräfte auf- und niedersteigen und mich die goldenen Eimer reichen. Mit Segen duften, schwingen vom Himmel durch die Erde dringen, harmonisch all das klingen, Weltschauspiel. Aber auch ein Schauspiel nur! Wo fasse ich die unendliche Natur, ich sprüste, wo ihr Quellen alles Lebens, an denen Himmel und Erde hängt, ihr quält, ihr tränkt und schmacht dich so vergebens. Er schlägt das Buch um und erblickt das Zeichen des Erdgeistes. Wie anders wirkt das Zeichen auf mich ein. Du, Geist der Erde, bist mir näher, schon fühle ich meine Kräfte höher. Schon glühe ich wie von neuem Wein, ich fühle Mut, mir die Welt zu wagen, die Erde Glück zu tragen, mit Stürmen mich herumzuschlagen und in der Schiffbrust knirschen nicht zu sagen. Es wirkt über mir. Der Mond verbirgt sein Licht, die Mann verschwindet. Es dampfe, zuckt und rote Strahlen mir um das Raubt. Ich fühle es, du schwebst um mir, Flittergeist, enthülle dich. Ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben, du musst und kostet es mein Leben. Der Erdgeist erscheint in der Flamme. Du hast mich mächtig angezogen, an meiner Sphäre lang gesogen. Und nun, ich ertrag dich nicht. Du schwebst atmen, mich zu schauen, meine Stimme zu hören, mein Anlitz zu sehen, mich neigt. Dein mächtig Seelenfliehen, da bin ich. Welch erbärmlich grauen, fast übermenschen dich. Wo ist der Seele Ruf, wo ist die Brust, die eine Welt in sie erschuf und trug und hegte, die mit Freudebeben erscholl, sie unseren Geistern gleichzuheben? Wo bist du, Faust, der Stimme mir erklang, die sie an mich mit allen Kräften drang? Bist du es, der von meinem Hauch umwittert, in allen Lebenstiefen zittert? Ein furchtsam Weg gekrümmter Wurm? Wie soll ich die Flammenbildung weichen? Ich bin's. Bin Faust. Bin deinesgleichen. In Lebensfluten, in Tatensturm. Weil ich auf und ab, wie hin und her. Geburt und Grab, ein ewiges Meer, ein Wechsel und Weben, ein glühend Leben, so schaff ich am sausenden Wirbstuhl der Zeit. Und wirke der Gott hat lebendiges Kleid, der du der weite Schwert umschweißt, geschäftiger Geist, wie nah fühle ich mich dir. Du gleichst dem Geist, den du begreifst, nicht mir. Nicht dir? Wie denn? Ich eben würde Gott hat und nicht einmal dir. Es klopft. O Tod, ich kenn's, das ist mein Famulus. Es wird mein schönstes Glück zunichte, dass diese füllende Gesichter der trockene Schleicher stören muss. Eintritt, Wagner. Verteidige euch, deklamieren, ihr lasklich ein griechisches Trauerspiel. In dieser Kunst möchte ich was profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ich habe es öfters rühmen hören, ein Komödiant könnte einen Pfarrer lehren. Ja, wenn der Pfarrer ein Komödiant ist.
dass der wohl zu Zeiten kommen mag, ach, wenn man so in sein Museum gebannt ist und sieht die Welt kaum einen Feiertag, kaum durch ein Fernglas nur von Weiten, wie soll man sie durch Überredung leiten, wenn ihr es nicht fühlt? Ihr werdet es nicht erjagen, wenn es nicht aus der Seele dringt und mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr nur immer allein zusammen, braut eine Ragout von anderer Schmaus, lasst die kümmerlichen Flammen aus eurem Aschenhaufen raus. Bewunderung von Kindern und Affen, wenn es dann nach den Gaumen steht. Doch werdet ihr nie Herz zu Herzen schaffen, wenn es euch nicht von Herzen geht. Allein der Vortrag ist das Redensglück, ich fühle es wohl. Noch bin ich weit zurück. Sucht in den redlichen Gewinn? Sei kein Schell oder Tor, es trägt verstammten rechter Sinn mit wenig uns sich selber vor. Wenn es euch ernst ist, was zu sagen, ist nötig, Worte nachzujagen, ja. Eure Reden, die so blinkend sind, in denen die der Mensch als Schnitzel käuset, sind unerquicklich wie der Nebelwind, der Herbstes durch die dürren Blätter säust. Ach Gott, die Kunst ist lang und kurz ist unser Leben. Wie wird's bei meinem kritischen Bestreben doch auf dem Kopf und Busen fangen? Wie schwer sind nicht die Mitte zu erwerben, durch die man zu den Quellen steigt? Und immer nur den halben Weg erreicht, muss wohl ein armer Teufel sterben. Das Pergament? Ist das der heilige Brunnen, woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt? Erquickung hast du nicht gewonnen, wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Verzeihen Sie, es ist ein großer Getzen, den Geist der Zeiten zu versetzen, zu schauen, wie vor unser weiser Mann gedacht und wie wir es dann zuletzt so herrlich weit gebracht. Oh ja, bis an die Sterne weit. Mein Freund, die Zeiten der Vergangenheit sind unser Buch mit 7 Siegeln. Was ihr den Geist der Zeiten heißt, das ist im Grunde der ein eigener Geist, in dem die Zeiten sich bespiegeln. Allein die Welt des Menschen, Herz und Geist, möchte jegliche oder was davon erkennen. Ja, was man so erkennen heißt, ihr darf das Kind beim rechten Namen nennen, die wenigen, die was davon erkannt, die töricht genug ihr volles Herz sich warten, dem Pöbel ihr Gefühl, ihr Schauen offenbarten, aber für ihr Kreuzung verbrannt. Ich bin euch, Freund, es ist Bier für der Nacht. Wir müssen uns diesmal unterbrechen. Ich hätte gerne immer fortgewartet, um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Doch morgen, also am ersten Ostertag, erlaubt mir ein und andere Frage. Mit Eifer habe ich mich der Studie beflissen. Zwar weiß ich viel, doch möchte ich alles wissen. Faust wieder allein. Wie nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet. Immer vor dem Schalenzeuge klebt mit gierig an, nach Schätzen gräbend froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Ja, wenn solche Menschenstimme hier, wo Geister für mich umgab, ertönen. Ja, für diesmal danke ich dir, du Ärmsten von allen Erdensöhnen. Du rührst mich aus der Verzweiflung los, die mir die Sinne schon zerstören wollte. Ach, die Erscheinung war so riesengroß, dass ich mich recht als Zwerg empfinden sollte. Belehret mich. Was soll ich meiden? Soll ich gehorchen jedem Drang? Ach, unser Taten selbst so gut als unser Leiden, dem in unseres Lebensgang, dem Herrlichsten, was auch der Geist empfangen, drängt immer fremd und fremder Stoff sich an. Wenn wir zum Guten dieser Welt gelangen, dann heißt das Bessere Trug und Wahn, die uns das Leben gaben, herrliche Gefühle, erstarren in dem irdischen Gewühle. Wenn Fantasie sich sonst mit kühnem Flug und hoffnungsvoll zum Ewigen erweitert, ist ein kleiner Raum mir nun genug, wenn Glück auf Glück im Zeitenstrudel scheitert. Die Sorge nistet gleich im tiefen Herzen, da wirket sie geheime Schmerzen, Unruhe quiekt sie und störe Lust und Ruhe. Sie deckt sich stets mit neuen Masken zu, sie mag als Haus und Hof, als Weib und Kind erscheinen. Als Feuerwasser, Dolch und Gift, du bebst vor allem, was nicht trifft und was du nie verlierst, das musst du stets beweinen. Den Göttern gleich ich nicht, so tief ist es gefühlt, dem Wurme gleich, den Staub durchwühlt, den,
wie er sie im Staube nähren lebt, des Wanderers tritt, vernichtet und begräbt. Warum heftet sich mein Blick auf jene Stelle? Ist jedes Fläschchen doch den Augen am Magnet? Warum wird mir auf einmal lieblich heller, als wenn im nächten Wahnsinns Mondenglanz umweht? Ich grüße dich, du einzige Fiole, dich mit Andacht nun herunterhole. In dir verehr ich Menschen, Witz und Kunst. Du im Begriff der holden Schlummersäfte, du Auszug aller tödlich feinen Kräfte, erweise deinem Meister deiner Gunst. Ich sehe dir, es wird der Schmerz gelindert, ich fasse dich. Das Streben wird gemindert, des Geistes Flutstrom nach und nach. Aufs hohe Meer wird ich hinausgewiesen, die Spiegelflut erglänzt zu meinen Füßen. Zu neuen Ufern lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt auf leichten Schwingen an mich heran. Ich fühle mich bereit, auf neuer Bahn den Äther zu durchdringen, zu neuen Sphären reiner Tätigkeit, ja. Kehre nur der holden Erdensonne entschlossen deinen Rücken zu. Vermesse dich, die Pforten aufzureißen, an denen jeder gern vorüberschleicht. Hier ist es Zeit, durch Staaten zu beweisen, dass Manneswürde nicht der Götter weicht. Zu diesem Schritt, sich heiter zu entschließen und wäre es mit Gefahr ins Nichts dahin zu fließen. Hier ist ein Saft, der eilig trunken macht. Mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle, den ich bereitet, den ich wähle. Der letzte Trunk sei nur mit ganzer Seele als festlich hoher Gruß dem Morgen zugebracht. Christus erstanden, Freude dem Sterblichen, der die verderblichen, schleichenden, erblichen Mängel umwanden. Welch tiefe Summen! Welch helle Ton zieht mit Gewalt das Glas von meinem Munde? Verkündigen die dumpfen Glocken schon das erste Fest, das erste Feierstunde? Ihr Chöre singt es schon in tröstlichem Gesang. Der also Grabesnacht mit Engelslippen klang, ihr wisst an einem neuen Bunde. Christ ist erstanden, selig der Lebende, der die betrübende, heilsame und übende Prüfung bestanden. Was sucht ihr? Möchte können die Himmelstöne mich am Staube? In dort umher, wo weiche Menschen sind, die Botschaft höre ich wohl. Allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Zu jenen Sphären wage ich nicht zu streben, woher die holde Nachricht tönt. Und doch, an diesen Klang von Jugend aufgewöhnt, ruft doch jetzt zurück mich das Leben. Sonst stürzte sich der himmelsliebe Kuss auf mich herab in ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle, und ein Gebet war brünstiger Genuss, ein unbegreiflich holdes Sehnen, trieb mich durch Wald und Wiesen hinzugehen. Und unter tausend heißen Tränen fühlte ich mir eine Welt erstehen. Dies Lied verkündete der Jugend munter Spiele, der Frühlingsfeier freies Glück. Erinnerung hält mich nur mit kindlichem Gefühle vom letzten ernsten Schritt zurück. O, tönet fort, ihr süßen Himmelslieder, die Träne quillt, die Erde hat mich wieder. Osterspazierjung, Haus und Wagner. Vom Eise befreit sind Strom und Bächen, des Frühlings tollen belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück.
Der alte Winter in seiner Schwäche zog sie in raue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehende ohnmächtige Schauer, körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weiß, es überregt sich Bildung und Streben, alles will sie mit Farben beleben. Doch an Blumen fehlt sie Brevier, sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um von diesen Höhen, nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finstern Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jede sonnt sich heute zu hören. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, denn sie sind selber auferstanden. Aus niedriger Häusern, dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen, quetschender Enge, aus den Kirchen, ehrwürdige Nacht, sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur sie, wie behend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge so manchen lustigen Nachen bewegt und bis zum Sinken überladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden blinken uns farbige Kleider an, ich höre schon des Dorfes Getümmel, hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein. Hier bin ich Mensch, hier darf ich sein. Mit euch, Herr Dr. Spitze, zu spazieren ist ehrenvoll und ist Gewinn, doch würde ich nicht allein mich hier verlieren, weil ein Feind von allem Ruhen bin. Das Fiedeln, Schreien, Kegeln, Schieben ist mir ein verhasster Klang. Sie toben wie vom bösen Geist getrieben und nennen's Freude und nennen's Gesang. Nur wenig Schritte noch hinauf zu jedem Stein. Hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Ich sah sie auf dem Gedanken voll allein und quälte mich mit Beten und mit Fasten, an hoffnungreichem Glauben fest, mit Tränen, Seufzern, Hände ringen. Hofft ich das Ende jener Pest vom Herrn des Himmels zu erzwingen. Der Menge Beifall tönt mir nun wie Hohn. O könntest du in meinem Innern lesen, wie wenig Vater und Sohn solch eines Ruhmes wert gewesen? Wie könnt ihr euch darum betrüben? Tu nicht ein braver Mann genug die Kunst, die man ihm übertrug, Gewissen auf pünktlich auszuüben? O glücklich, wer noch hoffen kann, aus jenem Meer des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nicht brauchen. Dann lass uns diese Stunde schönes Gut durch solchen trübsinnig verkümmern. Betrachte ich in Abendsonne Glut die grün umgebenen Hütten schimmern. Sie rückt und weicht. Der Tag ist überlebt, doch deit sie hin und fördert neues Leben. Oh, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nach zu streben. Ich sehe im ewigen Abendstrahl die stille Welt zu meinen Füßen. Entzündet alle Höhen, beruhigt jedes Tal, denn Silber machen goldene Ströme fließen. Nicht hemmte dann den göttergleichen Lauf der wilde Berg mit allen seinen Schluchten. Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten vor den erstaunten Augen auf. Da scheint die Göttin endlich wegzusinken, allein der neue Trieb erwacht, ich eile fort, ihr ewiges Licht zu trinken, vor mir der Tag. Und hinter mir die Nacht, der Himmel über mir und unter mir die Welt. Ein schöner Traum, in dessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht kein körperlicher Flügel sich gesellen. Und es ist jedem eingeboren, dass sein Gefühl hinauf und vorwärts dringt. Wenn über uns im blauen Raum verlorene Schmetterlich die Lerche singt, wie über schroffen Fichtenhöhen der Aal aus der Breite schwebt und über Flächen übersehen der Kranich nach der Heimat strebt. Ich hatte oft schon Grillen auf die Stunde, doch solchen Trieb habe ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels für dich werde ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden von Buch zu Buch. Von Blatt zu Blatt, da werden Winternächte hold und schön,
Ein seliges Leben wärmet alle Glieder nach. Entrollst du ein würdig Pergamen, so steigt der ganze Himmel zu dir nieder. Du bist dir nur des einen Trieb bewusst. Lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen nach in meiner Brust. Die eine wird sich von der anderen trennen. Die eine hält in derber Liebeslust hier an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich vom Dust zu den Gefilden hoher Ahnen. Oh, gibt es Geister in der Luft, die zwischen Erde und Himmel herrschend weben. So steige nieder aus dem goldenen Duft und führe mich weg zu neuem bunten Leben. Ja, wäre mir nur ein Zaubermantel mein und trüge mich in fremde Länder. Mir sollte um die köstlichsten Gewänder nicht feil meinen Königsmantel sein. Berufe nicht die wohlbekannte Schar, die strömt sie im Dunstkreis überbreitet, den Menschen tausendfältige Gefahr von allen Enden her bereitet. Doch gehen wir, ergraut es schon die Welt, die Luft gekühlt. Der Nebel fällt, am Abend schätzt man erst das Haus. Was stehst du so und blickst erstaunt hinaus? Was kann jeder Dämmerung so ergreifen? Siehst du den schwarzen Hund? Das sah die Stoppelstreifen. Ich sah ihn lange schon, ich wischte ihn hinter mir. Betracht ihn recht. Für was hältst du das Tier? Für einen Pudel, der auf seine Weise auf der Spur des Herrn plagt. Bemerkst du, wie ein weiter Schneckenkreis um uns her und immer näher jagt? Und irre ich nicht, so zieht ein Feuerstrudel auf seinen Fahnen hinterdrein. Ich sehe nicht, dass ein schwarzer Pudel ist, mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Es scheint es, dass er magisch leise Schlingen zukünftig im Band um unsere Füße zieht. Ich sehe ihn ungewiss und furchtsam unterspringen, weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht. Der Kreis wird eng, schon ist er nah, du siehst dein Hund. Und kein Gespenst ist da. Gesell dich zu uns, komm hier. Es ist ein Pudel, und er still, du stehst still, er wartet auf. Du sprichst ihn an, er streht an dir hinauf, er leere Wasser wird es bringen, nach deinem Stock ins Wasser springen. Du hast wohl recht. Ich finde nicht die Spur von einem Geist. Und alles ist Dressur. Dem Hunde, wenn er gut gezogen, wird selbst ein weiser Mann gewogen. Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar eher, der Student trefflicher Scholar. Faust wieder allein. Verlassen habe ich Feldenauen, die eine tiefe Nacht bedeckt. Mit ahnungsvollen heiligen Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind und wieder Triebe, mit jedem ungestümen Tun. Es regelt sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes regt sich nur nach. Wenn in unserer engen Zelle die Lampe wieder brennt, dann wird es in unserem Busen hellen, im Herzen, das sich selber kennt. Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühen. Man sehnt sich nach des Lebens Bächen. Ach, nach des Lebens Quelle hin. Knurrlich Pudel, wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen. Dass sie von dem Guten und Schönen, das ihnen aufbeschwerlich ist, murren, wie es der Hund, wie sie beknurren. Davon habe ich so viel Erfahrung, doch dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung, die nirgends würdig und schöner brennt, als in dem Neuen Testament. Mich drängst, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl, einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Geschrieben steht im Anfang war das Wort. Hier stocke ich schon, wie hilft mir weiter fort. Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen. Ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geisterrecht erleuchtet bin. Geschrieben steht im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereilen. Ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft? Es sollte stehen im Anfang, war die Kraft. Doch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was. Du
dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der Geist, auf einmal sehe ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Puder? So lass das heulen, so lass das bellen. So seine störenden Geselle mag ich nicht in der Nähe leiden. Ungern hebe ich das Geistrasch auf. Die Tür ist offen. Hast freien Lauf. Aber was muss ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Er hebt sich mit Gewalt. Da ist nicht eine Sundesgestalt. Welch ein Gespenst brachte ihn ins Haus. Schon zieht er wie ein Nilfil aus. Für solche halbe Hölle, Bruder Salomone, Schlüssel gut. Verschwinde Flammen, Salamander, rauschen, fließen zusammen und den erleuchten mit den Ohren, schönes Hilfe. Bring häusliche Hilfe, Inkubus, Inkubus. Dritte Form machen Schluss. Geister Vierer steckt in dem Tiere bis zu Geseller, Flüchtling der Helle, schon sieh dies Zeichen, die sich beugen, die schwarzen Scharen, schon schwindet es auf mit Brust den Haaren, den ganzen Raum führt es an, das wird zum Nebel zerfließen, steige nicht zur Decke hinan, lege dich zu des Meisters Füßen, erwarte nicht das Schreiberglühende Licht, erwarte nicht die Stärkste von meinen Künsten. Der Nebel fällt, Mephisto als Fahne schon last tritt hervor. Wozu der Lärm? Was steht ihm ja zu Diensten? Das, also war des Bruders Kern ein Fahner schon last. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere den gelehrten Herrn, ja, mich mal die Spitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen tief betrachtet. Euch Herren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, und man sie allzu deutlich weist, wenn man leicht Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nur gut, wer bist du denn? Ein Teil von jeder Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Und besser wäre es, als nichts entstünde. So ist dann alles, was ihr Sünde, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst ja einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch die kleine Narrenwelt gewöhnlich für ein Ganzes hält, ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war, ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar, das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang, den Raum mir streitig macht. Und doch gelingt sie nicht, dass so viele strebt, verhaftet, nach den Körpern strömt, von Körpern schön. Von Körper ist es schön, ein Körper hemmt auf seinem Gange, drum hoffe ich, dauert es nicht lange, und mit den Körpern wird zugrunde gehen. Wo kenne ich deine Würde und Pflichten? Du kannst im Großen nichts vernichten und fängst nur im Kleinen an. Und freilich ist sie viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt, dann etwas diese plumpe Welt, so viel hat sich schon unternommen, ich wusste nicht herbeizukommen. Mit Wellen, Stürmen, Schüttelbrand. Beruhigt bleibt am Ende Meer und Land und dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut, dem ist wohl gar nichts anzuhaben. Wie viel habe ich schon begraben, nur immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden, der Luft, dem Wasser, wie der Erden, ein Wind, ein tausend Keime sich im Trocknen, Feuchten, Warmen, Kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts apart für mich. So setzest du der ewig Regen der einsam schaffenden Gewalt, die kalte Teufelsfaust entgegen sich vergebenstückisch bald. Was anderes suche zu beginnen, des Chaos wunderliche Sohn. Wir wollen wirklich uns besinnen, die nächsten Male. Mehr davon. Dürfte ich für diesmal mich entfernen? Ich sehe nicht, warum ich wie Ajax. Ich habe jetzt dich kennenlernen, wir suchen nun, wie du magst. Ich stehe es nur, dass ich hinausspaziere, verbiete mir ein kleines Hindernis, den Rudenfuß auf eure Schwelle.
Das Peter Kramer macht die Peine, sagen wir, das Sohn der Hölle, der sich band. Wie kamst du dann herein? Wie war dein solcher Geist betrogen? Ich habe das Recht. Es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu ist, wie du siehst, ein wenig offen. Das hat der Zufall gut getroffen. Mein Gefangener, wisst denn du, es von ungefähr gelungen. Der Putter merkte nichts, als er rein sprang, die Sache sieht jetzt anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Da warum gehst du nicht das Fenster? Es ist ein Gesetz. Der Teufel und Gespenster. Wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Da setze ich den frei, beim zweiten sind wir Knechte. Die Hölle selbst hat ihre Rechte, das finde ich gut. Da ließe sie ein Pakt, das sicher wohl mit euch Herren schließen. Was man verspricht, es soll zu rein genießen, die wird davon nicht abgezwackt, doch das ist nicht zu kurz zu fassen. Wir besprechen das zunächst, jetzt bin ich hoch und höchst, für diesmal mich zu erlassen. So bleibe denn noch einen Augenblick, um mir das Gute mehr zu sagen. Jetzt lass mich los. Ich komme bald zurück. Da magst du nach Belieben fragen. Ich habe dir nicht nachgestellt, bist du doch selbst ins Garn gegangen. Den Teufel halte während der Helle, wird er nicht zuletzt zum zweiten Mal fangen. Wenn dir es beliebt, so bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben, doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste würdig zu vertreiben. Ich sehe es gern, das steht dir frei, nur, dass die Kunst gefällig sei. Du wirst mein Freund für deine Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in des Jahres einerlei. Was sie die zarten Geister singen, die schönen Bilder, die sie bringen, sind nicht an ihres Zauberspiel, auch dein Geruch wird sie ergetzen. Da wirst du deinen Gaumen lechzen und dann entzückt sich dein Gefühl. Bereit, du brauchst es nicht voran, beisammen sind wir. Fange an. Er schläft zurecht, ihr Luft, ihr zarten Jungen. Ihr habt ihn treulich eingesungen. Für dieses Konzert bin ich in eure Schuld. Du bist noch nicht der Mann, den Teufel festzuhalten. Und gaukelt mit süßen Traumgestalten, versenkt in ihr Meer des Wahns. Doch diese Schwelle zaubert zu zerspalten, wird er wie ein Rattenzahns. Nicht lange brauchst du mich schwören, schon rasch deine hier wird sogleich mich hören. Der der Ratten und der Mäuse, der fliegen vor Schwanzen Läuse, befiehlt ihn ja vorzuwagen und diese Schwelle zu benagen, so wie er sie mit übertupft, da kommst du schon hervorgehupft, noch früh ins Werk. Die Spitze, die mich spannte, sitzt ganz vorne an der Kante, noch ein bisschen, so ist geschehen. Nun fauste Träume fort, bis wir uns wiedersehen. Bin ich denn abermals betrogen? Verschwindet zu der geisterreiche Drang, dass mir ein Traum den Teufel vorgelogen und dass ein Puder mir entsprang? Erhabener Geist, du gabst mir alles, worum ich bat. Du hast mir nicht umsonst dein Angesicht im Feuer zugewendet, gabst mir die herrliche Natur zum Königreich, Kraft sie zu fühlen, zu genießen. Nicht kalt staunende Besucher lobst du nur, vergönntest mir in ihre tiefe Brust, wie in den Busen eines Freundes zu schauen. Wenn der Sturm im Walde braust und knackt, da schickst du mich zur sicheren Höhle, zeigst mich dann bis hin zu meiner eigenen Brust Geheime, tiefe Wunder öffnet sich. Oh, dass dem Mädchen nichts Vollkommenes war, den finde ich nun. Du gabst zu dieser Wolle, die mich den Göttern nahe näher bringt, mir den Gefährten, den ich schon nicht mehr entbehren kann. Wenn er gleich kalt und frech mich vor mir selbst erniedrigt und zu nichts mit deinem Wort halt deine Gaben wandelt. Er fachte in meiner Brust ein wildes Feuer nach jenem schönen Bild geschäftig an. So tau mich von Begierde zu Genuss. Und im Genuss verschmacht ich nach Begierde.
Habt ihr noch mal das Leben genug geführt? Wie kann das Ihnen länger freuen? Es ist wohl gut, dass man es einmal probiert, dann aber wieder zu was Neuem. Ich wollte etwas mehr zu tun, an mir am guten Tag zu plagen. Was hast du da in Höhlen, Felsenritzen, dich wie ein Schuh zu versetzen? Ein schöner, süßer Zeitvertreib, die steckt der Doktor noch am Leib. Ich stieße, was für neue Lebenskraft mit dieser Wandel in der Öde schafft. Ja, würdest du es ahnen können, du wärest Teufel genug, mein Glück mich nicht zu gönnen. Ein überirdisches Vergnügen, in Nacht und Tau auf den Gebirgen liegen und Erde und Himmel wonniglich umfassen, seine Gottheit sie aufschwellen lassen, stolzer Kraft. Ich weiß sie, was genießt, aber Liebe wonniglich in alles überfließen, verschwunden ganz der Erdensohn. Und dann die hohe Intuition, ich darf nicht sagen, wie zu schließen. Früher bin ich, ja. Das will es nicht behagen, er hat das Recht gesittet, pfui zu sagen. Man darf das nicht von keuschen Ohren nennen, was keusche Herzen nicht entbehren können. Genug damit, der Liebste sitzt da drin und alles ist eng und trüb, du kommst ja nicht aus dem Sinne. Er hat dich übermächtig lieb. Mich dünkt, anstatt in Wälder zu drohen, diesem großen Herrn gut das arme Affenjunge Blut für seine Liebe zu belohnen. Die Zeit wird ihr erbärmlich lang. Sie steht am Fenster, sieht die Wolken ziehen über die alte Stadtmauer hin. Wenn ich ein Vöglein wär, käme Gesang tagelang, halbe Nächte lang. Einmal ist sie munter, manchmal betrübt, einmal recht ausgeweint, dann wieder ruhig wie scheint und immer verliebt. Schlange, Schlange, Geld, dass ich dich fange, verrohte eben dich von hinnen. Wenn ich das schöne Weib bringe, die Begier zu einem süßen Leib, nicht wieder vor die Hauptverrückten sind, ein Fliehe, Kuppler, schön geschimpft und ich muss lachen. Der Gott, der Bubenmädchen, schuf erkannte gleich den edelsten Beruf aus selbst, Gelegenheit zu fragen, nur fort. Es ist ein großer Jammer, ihr sollt ihn eures Liebstens, kann man nicht etwa in den Tod. Und sie muss freuen ihren Armen. Lass mir an der Brust am Armen, fühl dich nimmer in Not, bin ich der Flüchtling, nicht der Umhauste, der Unmensch ohne Zweck und Ruh, der wie ein Wassersturz von Fels zu Felsen brauste, begierig wütend nach dem Abgrund zu. Sie ihren Frieden musst ihr untergraben, du Hölle musstest dieses Opfer haben. Hilf Teufel mir die Zeitangst verkürzen, was muss geschehen, mag's gleich geschehen, mag ihr Geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehen, bis wieder siedet, wieder glüht, geein und tröste sie der Tore, wo sein Köpfchen kein Ausweg sieht, stellt er sich gleich das Ende vor. Es lebe, wie sich da fällt, du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt, nicht abgeschmackt, das finde ich auf der Welt. Also der Teufel, der verzweifelt.